Oh. Das sieht einfach wirklich aus nach 12 Jahren Einzelhaft. Hoi hoi! Hinterlass den Input Im Subreddit. Unten und ich check den Input in der nächsten Folge von Still. Und willkommen zu der allerersten offiziellen Stell Folge im 2021. Ich habe euch in der letzten Pre-Folge von Stell folgende Aufgabe gestellt. Schickt mir eure Passfotos, damit sich Lino darüber lustig machen kann. Und natürlich habe ich zahlreiche Passfotos von euch bekommen. Darum würde ich sagen, wir gehen gleich rein in die wunderbare, erste, erfrischende Folge von Stell! Das erste wunderbare Passfoto ist der junge Herr. Eigentlich ein reguläres, solides Passfoto. Gehöriger Seitenscheitel montiert. Gesichtsausdruck, als hätte er an dem Abend den Ausweis müssen zeigen und darum kein Sechserpack Bier bekommen. Aber solid, gebe ich eindeutiges für das geile Passfoto. Nächste Foto ist der junge Herr. Der sieht einfach so aus, als hätte der Lebensmut schon lange abgegeben. Das macht mich ernsthaft traurig, das Foto. Weiter. Das zieht mich ab. Der nächste junge Herr hat mir folgendes Foto geschickt. Weißt du, wisst ihr, was mich das erinnert? Ich rede doch in der Schule, in der Primarschule, hat es doch immer die Kinder gegeben, die immer so ein Auge zugeklebt haben. Genau so sieht der Typ aus. Genau so. Das nächste Passfoto wieder von einem jungen Bursch. Ich weiß nicht, an was mich der erinnert. Dem Gesicht sieht man einfach zu 100% an, dass es ein Switch-Player sein muss. Und die Person hat mir sogar noch einen besseren Beweis dafür geschickt. Nämlich noch ein Foto von jetzt in echt. Ihr werdet mir zustimmen. 200% Switch-Gamer. Was ist mit den Haaren los? Was ist mit den Haaren los? Ich würde dir einfach mal empfehlen. Urinat, 40 Franken Haarschnitt. Gehen wir zur nächsten Person. Ich weiß nicht, ob das jetzt zu böse ist, aber hat schon Ähnlichkeit mit einer Person, wo... Also ich weiß nicht, ob das zu hart ist, aber sieht schon irgendwie aus nach einer Person, die Kinder im Keller versteckt. Wenn ihr wisst, was ich meine. Ist das zu hart gewesen? Dann der nächste junge Schnaufer. Ah, herrlich. So stelle ich mir eigentlich richtig Passfotos vor. Neutral, einigermaßen normaler Haarschnitt. Sympathisches, neutrales Lächeln. Augen normal. Dem Foto kann ich wirklich es geben. Dann der nächste Kandidat in dem Passfotos-Schönheitswettbewerb. Oh. Das sieht einfach wirklich aus nach 12 Jahren Einzelhaft. Das ist wirklich so. Und wir gehen gleich weiter zum nächsten Kandidat. Also kennt ihr den Film American History X? Falls nicht. Da. Behind your head! Get down on your knees right now! Also das ist wirklich Dorfnazi um die Ecke. Aber es gibt noch mehr. Wunderschöne Passfotos. Und der nächste Kandidat hat folgendes Bild geschickt. Das Bild weckt Erinnerungen. Denn Personen, die so aussehen, sind immer an dem Punk-Konzert. Die möchten gerne Skinheads gsi, die sich aber schon bevor das Konzert angefangen hat, weggesoffen haben und dann irgendwo verkotzt, oben ohne im Ecke gelegen sind. Und es sind auch die, die immer so gepognet haben. Und wenn du näher auf das Bild eingehst, siehst du einfach so die Verlorenheit in seinen Augen. Aber die Person will's wieder gut machen. Sie hat noch ein zweites Passfoto geschickt und das wollen wir uns natürlich nicht entgehen lassen. Ja, schon viel besser. Es ist immer noch eine gewisse Verlorenheit in diesen Augen, aber Skinhead-Faktor ziehen wir da jetzt mal ab. Ich gebe dem Foto es. Und natürlich muss ich meine Fotos auch noch zeigen. Ich habe noch zwei zur Verfügung gestellt und das erste wäre folgendes. Ich weiß, fragt nicht, ich weiß nicht, was mit meinem Bart und ich weiß nicht, was mit meinem Haar zu der Zeit passiert ist. Darum prägt euch das Foto schon ein, weil das nächste Foto ist noch besser. Einfach der typische Kiosk. Räuber, der beim ersten Versuch geschnappt wird. Oh. Aber ich sage euch eins, Real Talk, ich vermisse den Schnutz. Darf wegen einer gewissen Person keinen Schnutz mehr tragen. Sie nennt sich bessere Hälfte. Fragt sich noch, wie lange. Ich vermisse den Schnutz wirklich. Schnutz ist einfach etwas Edles. Und das wäre schon gewesen von der ersten wunderbaren, perfekten Folge 2021 von Still! Und die Aufgabe für die nächste Still-Folge lautet folgendermaßen: Erstellt mir lustige Memes aus diesen Bildern. Danke, ihr schnuckeligen Kleinverbrecher. Ich bedanke mich recht herzlich bei allen Einsendungen. Ohne euch funktioniert das Format nicht, das wisst ihr. Und ich würde sagen, ich verabschiede mich mit einem herzlichen Ciao, ciao!